Goldkettchen. Ein Lack und das andere ein Goldkettchen. Inaccese i suoi vent'anni e un sentiero da affamar. I racconti nelle valli del bandito partigiano. Poi per il tempo di chi più non sa. Zimmer, wie war's? Ja, ist immer ganz lustig. Dauert immer ein bisschen zu lange, aber heute haben wir es relativ kurz gehalten und das ist immer ganz gut so. Das heißt, eher Pflichttermin oder macht euch das auch ein bisschen Spaß vielleicht? Ja, es ist schon immer ein bisschen anstrengend, sag ich mal, hierher zu fahren und das Foto zu machen. Im Endeffekt ist es aber dann auch immer eine lustige Geschichte, wo wir uns alle immer ein bisschen kaputt lachen und gegenseitig aufziehen. Von dem her ist es dann eigentlich auch eher Spaß, anstatt dass es irgendwie Pflicht ist. Kannst du mal dein offizielles Teamfotogesicht machen? Das hier. Nein, das ist ja immer, je nachdem, wie man erwischt wird, manchmal, wenn irgendwelche Witze erzählt oder sonst irgendwas. Und von dem her ist es dann entweder vom Modelblick über das lustige Lachen, über das Ernstschauen immer alles mit dabei und da wird man immer das Richtige rausfinden dann. Wer sind die Jungs, die dich da ablenken? Hier Günni und Bubi sind natürlich immer ein Highlight. Heute war natürlich Boller und Machi auch wieder ganz vorne mit dabei. Torre ist auch immer mit dabei mit irgendeinem Spruch, von dem her. Ist immer abwechselnd, ist immer situationsabhängig, wer hier so rumläuft und was hier so passiert. Und dann schauen wir mal, das ist immer dann ganz lustig eigentlich. Was sagst du eigentlich zum Motiv? Gegengrade diesmal von hinten, letztes Mal war von vorne. Ja, ich glaube, dass die Gegengrade hier schon einen wichtigen Stellenwert hat, allgemein für den Verein. Und jetzt durch den Umbau natürlich auch interessant ist und ich glaube auch ein gutes Motiv ist. Genauso gut wie letztes Jahr, dass wir das letzte Bild praktisch oder Mannschaftsfoto auf der alten Gegengrade gemacht haben, ist glaube ich ganz gut. Und schauen wir mal, was rausgebastelt wird und wie es dann ausschaut.